has a nice ring to it. You think I've got a sharp tongue? I just tell it like it is. If someone can't handle it, maybe that's their problem. So, guten Abend, meine lieben Freunde. Und willkommen zurück. Relax. Zum Genshin Stream. Ja, ich habe dazu beschlossen, dass ich jetzt Donnerstag, Samstag und Sonntag streame. Immer 8 bis 10. Was machen wird immer ein bisschen unterschiedlich sein, aber ja. Gerade im Moment haben wir ja noch die Einladungsreise von Keaya. Und eigentlich noch viele mehr, aber gerade auch von Keaya. Und die haben im letzten Genshin Impact Stream, nicht im vorletzten Genshin Impact Stream angefangen. Und jetzt machen wir weiter. Ich glaube kaum, dass wir sie fertig bringen, aber bitte machen sie weiter, ne? Wenn wir tatsächlich früher werden sollten in diesen 2 Stunden, was ich bezweifle. Keine Ahnung, denke ich mir noch irgendwas aus. Ja, 2 Stunden sind nicht viel. Vor allem, wenn man bedenkt, wie lange das hier alles immer dauert. Aber ich wollte halt so eher mehr so eine feste Zeit. Macht das nicht so durcheinander wird immer so von den Zeiten. Also kann mal länger werden, ist aber jetzt nicht, müssen noch hier bleiben. Nicht mal ein tatsächliches Ziel. Weil, vor allem heute habe ich noch ein bisschen was zu tun. Ich muss für morgen noch ein paar Videos fertig machen. Ja, bald bin ich tatsächlich noch nicht so gekommen. Ja, Vroni hat mir wieder keine Lust gehabt zu arbeiten. Wie so oft. Sorry. Ja. Scheiße. Ich check gerade nicht, wo ich lang muss. Ich muss. Ja, muss da runter. Ich muss zu dem Theater-Dings. Glaube ich. Too slow. Ja. You're always so busy. It's high time you gave yourself a proper break. Even the sharpest blade loses its edge if it's always in use. Regular maintenance is essential for reliable performance. Ja. And anyway, life is short, so we should make the most of the time we have. Right now is the perfect time to relax and enjoy ourselves. And who knows how many other chances we'll get. So come on, what do you say? Wir müssen jetzt also richtig ein auf Spielverderber tun. Öffentliche Gelder dürfen nicht zum Eigennutz ausgegeben werden. Now I remember why you're an honorary knight. Of course being tempted by money is beneath you. Richtiger Spielverderber. Also ich hätte ja gesagt, aber das haben wir ja im letzten Stream schon getan. Your honest character is dazzling to behold. Like the sunlight reflecting off the surface of Cider Lake in the late fall, I hold my hands up. My thinking was mistaken. Bist du krank? In that case, I guess today's end-of-trip blowout is cancelled. I shall pack my luggage and prepare to return to Mondstadt. Ich kann mit dir zurückgehen. Oh? You'd do that for me? Well, this wasn't what I'd originally planned, but it's a very welcome development. When I was souvenir shopping, I picked out something for you too. Guess my thoughtfulness wasn't in vain. Was ist das für mich? Let's keep that a secret for now. Not because I want to keep you guessing. It's just that I didn't think I'd run into you here. All my gifts are back at the inn.
Ah. I want you to find out for yourself when you open it. The surprise is what gift giving is all about, is it not? Na, sicher, sicher. Then it's settled. We'll leave together shortly. Geht. Richtiger Spielverderber hier, immer nach Gesetz gehen. Aber dann gehen wir zurück nach Mondstadt. Weiß nicht, in welcher Reihenfolge in der Story das jetzt hier erschienen ist und wollen wir das jetzt mal als Mondstadt waren. Das könnte aber tatsächlich schon gleich her gewesen sein. Wir waren jetzt in der Story ja vor allem ganz viel in Sumeru und Events in Mondstadt hatten wir, glaube ich, um die Zeit rum, wo das rausgekommen ist, nicht. Darum. Ist lange her. Look, Mondstadt's windmills. Ah, such a comforting sight. Now, as promised, your souvenir. Here you go. According to the merchant I bought it from, mysterious spirits called Jinn often live in lamps like this. And this lamp in particular once housed a very powerful genie. In irgendeiner größeren Nebenquest von in der Wüste? Sumeru von... Hab vergessen, wie sie heißt. Egal. Da haben wir aber auch so einen Genie bekommen. Merchants love to exaggerate to help make a sale. But it's still Aber einen quite echten the pretty little lamp. Nicht nur eine leere Lampe, sondern mit Genie. Und wir sind seine Prinzessin. Vielleicht habt ihr die Quest gespielt, vielleicht nicht. Ich hab sie auf jeden Fall nur angefangen zu spielen. Noch nicht fertig I know gespielt. you like rare things, so perhaps you can add this to your collection. Of course, you can also use it as an ordinary pot. Personally, I think it'd make an excellent wine vessel. Danke, ich beabsichtige aber, sie aufzustellen. You're welcome. I'm glad you like it. I'm ready to head into the city now. You're free to join me, or you can make your own schedule. Oh Mann, ey. Wie kann man so ein Geschenk als Geschirr benutzen? I could give everyone their souvenirs first, but I'm not sure whether I'm in the mood for running around and visiting people right after the long journey. Ja, sicher. Maybe I'll take a breather first. But I know I'll only get bored sitting in my room alone. Ugh. Do you have any suggestions? Soll ich die Gesellschaft I'm leisten? honored to have such a caring friend. Let's go to the plaza in front of the cathedral. We can listen to the bards playing or feed the pigeons. Nein, ich fütter keine Tauben. After so long in Sumeru, I've begun to miss that slow-paced and relaxed atmosphere. There's Also? no rush. We can take our time and stroll on over. Jo. Ja, nur noch, wenn wir noch Zeit haben, ne? Liebevoll verpackte Geschenkbox, ne? Hat aber nicht selber verpackt. Hat er wahrscheinlich so verpackt gekauft. Ja. Also ich habe 54. Heißt das? Ach, das habe ich heute gemacht. Da habe ich schon wieder 54. Seit wann lädt denn das so schnell auf? Sei nicht für heute, das ist sehr früh am PC. Ich weiß nicht, wann ich heute am PC gegangen bin. Das habe ich selten um die Uhrzeit schon so viel, wenn ich das aufgebraucht habe. Port Ormos is always lively, even late into the night. People there go to bed much later than I imagined. Quite a stark contrast with Mondstadt. People pray and play music in the cathedral plaza during the day, but come nighttime, the streets are deserted except for the knights on patrol. Und? Welches Leben gefällt dir besser? Good question. Life in Sumeru is never dull. Last time I was out drinking on the street at night, some passing mercenaries invited me to dance. Ne, die war wahrscheinlich schon ein bisschen dicht, was? Although, I did learn later that that kind of thing is highly unusual even there. They must have been in a very good mood that night. Ja, das sage ich ja, war ein bisschen besoffen. They taught me a lot of songs that they usually sing during feasts. It really was a fun night. But be that as it may, I think I'm more suited to the free and easy life in Mondstadt. Ja, das ist in seiner Heimat treu, hm? Im Gegensatz zu mir. Ich will so schnell wie möglich wegziehen. Ich werde langsam gelangweilt von meiner Heimat. Simple, honest folks like me, we don't need much to be content. Weißt du, wovon du da sagst?
Wovon du da sagst? Wovon du da redest? Wovon du da sagst? Also, ich bin jetzt ja kein Deutschgenie. Mit einer zweiten Prüfung. Aber wovon du da sagst? Wirklich? Fair enough. Let's shelve that discussion for now. Have you ever had a chance to hear the cathedral choir before? The hymns they sing are a whole tradition in their own right. Quite different from the folk songs that the bards play. Nee, habe ich nicht gehört. Well, let's see if we can catch them today. Sister Grace is right there, so we can ask her about the choir's schedule. Excuse me, Sister Grace. Does the church choir have any performances coming up soon? Oh, I'm so sorry. The hymn concert we previously announced has unfortunately been pushed back. Oh? What's the story there? As you probably know, Captain Kaeya, we've been trying to organize an amateur choir in addition to the regular church choir. Ah, yes. I heard about that. I believe the plan was ultimately to have different choirs who can take turns to perform hymn concerts. Ah ja. Es sind ja echt so viele in diesem Orden. So viele Ordensschwestern habe ich das noch gar nicht gesehen eigentlich. Nur eine Handvoll vielleicht. Okay, ein bisschen mehr, 2 Hände. Aber. Was haben wir denn? Barbara, Ausaria, Sida. Vielleicht stehen 5 in der Kathedrale rum. Und da irgendwie außen eine Sturmwächter haben. Aber so viele sind es doch gar nicht. Dachte ich. Yes, exactly. Well, it turns out there are plenty of believers who are good singers and interested in joining a choir. So, in theory, it should have been a simple case of getting everyone in the same room, then practice, practice, practice. Das macht Sinn, ne? Dass sie nicht nur irgendwelche Schwestern nehmen. Das sind einfach Gläubige. Es ist bei uns ja das Gleiche. Gegenkorb. Das sind ja auch keine Ministranten. Okay. Vergessen wir das alles, was ich gesagt habe, bitte, danke. But, for some reason, the rehearsals are going terribly. I don't understand it. Everyone in the choir has a basic level of musical literacy, but they sound awful together. It's like everyone's trying to do their own thing. There's no group harmony. Ja. Okay. Glaubst du, solche Probleme hat man immer irgendwie bei sowas? Oh, maybe I'm just not musically gifted enough to give them the guidance they need. Captain Kaeya, I know you like listening to hymns. How good is your understanding of vocal music? Me? Music is far from my forte. But if you need some help, then don't worry. I know an expert who's more than up to the task. Ja. Ja. Keine Ahnung von Musik. Jede andere Antwort hätte mich jetzt auch ein bisschen überrascht, muss ich sagen. Thank you so much, Captain Kaeya. Having some expert guidance will definitely be a great help. Weiß nicht, Barbara oder wen meinst? Irgendwie kommt es für mich gerade alles. I'm sure you've figured out who this expert is already. He has the best singing voice of any poet in Mondstadt and understands poetry better than any other singer. Oder Plus, he's exceptionally easy to find. 9 out of 10 times, he's in the tavern. 9 von 10, ja. Oder Venti, ja. Ich muss hier, irgendwie ist der Ton hier für mich heute ziemlich laut. Ah, ja. Oh, hä, warum habe ich den so laut gemacht? Kein Wunder, das ist irgendwie... Okay, also... Jawohl, Barbara ist nicht in der Taverne. Das wäre dann schon eher Venti in der Taverne. Ja, Venti ist auch durchaus möglich, ja. Ja, doch. Mag Venti. Ich habe Venti schon lange nicht mehr gesehen. Na, da ist er ja. Good day. Drinking alone? I hope you don't mind us joining you. Hallöchen, Venti. Hello, hello. Please, take a seat. We're all friends here. Ja, ich hoffe doch. One moonlit alley and an apple cider. Dankeschön. Warum glauben alle, dass ich minderjährig bin und kein Alkohol trinken darf? Nur weil ich so jung aussehe. Ich bin doch so viel älter als ihr alle.
Aber ja, das weiß wohl niemand. Außer die Götter. Weil ich die ganze Zeit nach Kanria ausfrage. Ooh, excellent choices. Come on, let's have a toast and drain our glasses together. Here's to the time spent drinking with friends, which is more unforgettable than the drinks are delectable. Ever the poet, Professor Venti. A beautiful toast from the bard with the most. Any new songs of yours we could listen to? There's a real dearth of quality entertainment at the moment, since the cathedral's choir performance has been delayed again. Again? Oh. Speaking of which, I trust you've heard Sister Grace's choir perform before? Of course. Though the format is a little on the formal side, they do sing quite beautifully. Very pleasant to listen to. So you'd say you enjoy listening to hymns? Let me think. Well, however it's expressed, as long as you can hear the singer's passion and joy in their voice, I consider it a phenomenal performance. Passion and joy, huh? An intriguing perspective. By this logic, I suppose Lord Barbados would also enjoy the choir's performances. Ich frage mich gerade, weiß Kaeya das? Was der Barbados, ich weiß. Jean weiß es, glaube ich. Wir wissen's. Und ich weiß nicht, ob es Kaeya es weiß. Also ich weiß, dass ich glaube, Vanessa hat es auch gewusst, aber Vanessa gibt es jetzt hier in den Spielen nicht. Die war davor, da gibt es einen Manga. Obwohl, das weiß ich gar nicht, ob es ihr jemals erzählt hat. Das weiß ich gar nicht, ob es Vanessa weiß Kaeya das? Keine Ahnung, wisst ihr das, ob du das weißt? Oh? And why is that? Think about it. It's only because of his patient guidance and protection that the people of Mondstadt can now sing such beautiful hymns in the cathedral. Das hört sich an, als würde es nicht wissen. It must be quite satisfying for him to hear a joyful people lift up their voices in song. Yes, well, that's a beautiful image filled with hope. But actually, maybe Barbados himself doesn't give it so much thought. Huh? In principle, the hymns of the cathedral are dedicated to a god. But in reality, the audience are all ordinary people with very worldly concerns. So what really matters is that the people enjoy what they're listening to. If Sister Grace was able to see things that way, perhaps she wouldn't feel so distressed. Huh? Distressed? About what? Ugh, she might be asking a bit too much. To be honest, if they have a natural talent for music, they should just be allowed to sing whatever they want. It'll all sound good. Ich verstehe einfach noch nicht so ganz, warum wir stehen. Können wir uns nicht hinsetzen? Warum stehen, wenn neben uns Stühle sind? Spielt es denn eine Rolle, wenn die Töne nicht harmonisch sind? I'm pretty sure the first people to sing songs to the Animal Archon weren't all singing the same tune. Ja, okay, da sagst du was. Besides, he is the god of freedom. Surely he'd prefer to hear Mondstadters sing their hearts out however comes naturally to them. Well, to each their own, I say. But Sister Grace seems quite bothered by the whole thing. If only a kind soul with a deep understanding of poetry and music could help her. Patton? More drinks? Uh-oh. I only brought enough money for one bottle today. I'll have to pass. Another bottle of apple cider for Venti, please, Patton. My treat. Wow! Thanks, Kaeya. You are one of the finest students ever to emerge from my fast-track love poetry class. I always did admire your enthusiasm and kindness. Ah ja, das wird irgendwie einiges erklären. With the aid of this bottle, a humble bard's woes are whisked away on the wind. And so it falls to this humble bard to pass the blessing on to another. Then this is probably the single most worthwhile alcohol purchase I've ever made. With your help, Sister Grace's problems are as good as solved. Sister Grace is a devout follower of the Animo Archon.
Perhaps it's her depth of devotion that causes her to worry too much about the smallest things. Don't worry. Just wait a moment. I'll go find her. Right after I finish this cider. The next time you visit her, our sweet sister shall be sad no more. Ich weiß nicht, weißt du? Ich will jetzt mal gucken, was sie über Venti denkt. Wie ist denn das zustande gekommen? Habe ich die doch noch nie benutzt? Nee, das... Barbara, Lisa, Emma, Kaeya, Kaeya, Bale, Waka, Noel, Hosea, Diluk. Schau, Respekt, Aya. Mika, sagt sie gar nichts über Venti? Sie sagt gar nichts über Venti. Schade. Wann morgen 6 bis 8 Uhr. Ui. 6 bin ich noch nicht wach. Okay, doch während der Schulzeit bin ich da schon wach, aber ich habe noch Ferien. Das heißt, ich penne um 6 noch. Meistens. Obwohl ich habe es jetzt nicht schon gehabt, dass ich oft um 6:30 oder um 7:30 schon wach war. Ich war zwar meistens noch eigentlich hundsmüde, aber ich bin aufgewacht. Fragt mich bitte nicht, ich kann es euch nicht erklären. Ja. Okay. Schauen, was der Gute ihr so alles erzählt, ne? Was er da wieder vor sich hinzaubert. Er ist gar kein Zauberer. Hello, Sister Grace. How are the rehearsals going? Captain Kaeya, your bard friend has a few suggestions that are somewhat fanciful in nature. Fanciful in the sense of not worth adopting? Is that what you mean? Was ist denn mit dieser Idee? Everyone in the choir loves to sing, but they're used to singing their favorite songs. Suddenly asking them to sing in perfect harmony like a church choir with years of experience is just too difficult. So, why ask them to adjust to the demands of those staid old church hymns when you could just create a new song for them? One that they'll be able to grasp quickly? If you want, I could help. Church choirs typically stick to traditional hymns. This is certainly an innovative idea. What's stopping you from considering it, Sister Grace? While I don't expect a recently established amateur choir to perform on par with our own church choir, this would be a major departure from tradition. I'm just not convinced that it's appropriate. Mhm. Ja und? Man kann Tradition auch mal ein bisschen ausbauen. Is the Church of Favonius really such a stickler for tradition? Giving believers the chance to express themselves freely seems like it would be a very positive thing. So, Venti, do you think the Animo Archon would like to hear a new melody? Of course! This was the wish of the people when New Mondstadt was first founded. Okay, well, let's see what our other friend thinks. Traveler, what are your thoughts? Ich vertraue, wenn sie es Einsicht. Another vote of confidence. Maybe there's hope for this idea yet. Maybe it's just a generational thing, but... well, it's not a completely unreasonable idea. I suppose it can't hurt to try. Looks like we're all in favor then, so let's start preparing. Sister Grace, could we trouble you to inform the choir members? Of course. I'll tell them now, and then we'll give this a try. Should we find some people to help us compose the lyrics? If this is to be a new song of the people, then the more fresh ideas we have, the better. Good idea. Let's split up and find some contributors, Traveler. Nach wem sollen wir denn Let me suchen? think. Also ich suche. Since we're composing a song, we should try and recruit at least one person who understands music. Aha, I know. Barbara? Sister Grace, how would you feel about us asking Sister Barbara to provide her input? Given that the idea is to write a song dedicated to Lord Barbados, I'm sure Sister Barbara would be very willing. Perfect.
Traveler, why don't you head into the cathedral and invite Sister Barbara to join us? I'll look for another friend who's interested in helping us. Noch einer? Okay. Mal schauen, wen du da anschleppst. Und wir holen mal Baba. Quit following me. Too slow. Oh. Hallöchen. Oh, wie nett sie winkt. Let the wind lead. Traveler, it's been a long time since I last saw you in the cathedral. Oh ja, ist wirklich lange her, als wir das letzte Mal hier waren. Barbara, ich such dich. Fortunately, I have some time to spare at the moment. What is it? Ein bisschen schwierig, aber ich versuch's zu erklären. Oh, I see. What an interesting idea. Ah, sie hört sich ganz glücklich an, hm? The hymns we know today have been passed down to us through the ages. Very few people would ever think to create a new one. But as long as we put our hearts into it and write with reverence and devotion, perhaps our new song can become part of the tradition that is passed on and bring joy to future generations. Schön, also Barbara haben wir schon mal mit im Boot, I ne? never imagined that the bard would come up with such an amazing suggestion. I'd really love to be a part of this. Also, kommst du mit uns zusammen, um ein Lied zu schreiben? Sure. Let's go there together right now. Wunderbar. Wunderbar. Was? Hat da gerade jemand Barbara Go geschrieben? Geschrien? Was? Huh? Stimmt, Barbara hat einen Fanclub, ne? Boah, sie ist Monster, der ziemlich... Diona? Der hat Diona hergebracht? Hä? Ah, you're here. Oh ja. You took your sweet time. Hallo, Diona. I've seen Kaeya play Genius Invocation TCG, making up a bunch of baloney to distract his opponents. He's a trickster, plain and simple. So now, I gotta check with you guys to see if what he's saying is true. Can we really write about anything we want in this song? Even the evils of Mondstadt's wine industry? And is the choir really gonna perform it publicly? So everyone on the streets will hear it? Es ist wirklich in Ordnung, solche Dinge zu I sagen. don't think anything's off limits. I thought it was a fun idea anyway. Then I wanna write this. All booze hounds will be punished harshly by Lord Barbados. Ich glaub nicht, nein. Oh mein Gott. Barbados ist oft doch selber so gern. That's a very novel idea indeed. Oh, die Katzenhaare, hm? I'm used to just humming to myself while I work. So after Sister Grace criticized us for not singing in harmony, I was planning on quitting the choir. I never thought we'd be able to just sing what we wanted. Whew, what a relief. Plus, we get to write a song with Sister Barbara. I'm so honored. Thank you, everyone. Why don't we start by picking a theme for this song? I agree. Traditionally speaking, the theme should be Praise be to the gentle and loving Lord Barbados. I expect that Professor Venti might feel that topic is overdone and lacks originality, and that it may not be to Lord Barbados's liking. That's Kaeya for you. Got it in one. I'd suggest that everyone start by thinking of the little things in life that bring you joy. Huh? Ooh, well then can I praise the perfect fish head soup my mom cooked last night? Oh mein Gott, dieses R war gerade genial, ey, irgendwie. Oh je. Of course you can. Was? Was soll... Also, sind schon ganz schöne Ideen, aber was soll denn das am Ende soll doch irgendein Lied rauskommen, oder nicht? I think I'd like to rejoice in the precious days spent together with family. Okay, ich verstehe. Wir müssen jetzt quasi irgendwie jeder was sagen und am Ende das dann irgendwie schön zusammenfassen, schön formulieren, dass man das in ein Lied packen kann. Versteht ihr das richtig? Keine Let Ahnung. us praise Mondstadt, Aber... the city that allows us to sing freely. See? Already we have lots of wonderful ideas. Let's write them down. And then Kaeya can... Kaeya? Oh mein Gott, hat sich jetzt aus Stoff gemacht? Kaeya?
Der hat keinen Bock mehr. Ist nicht so, als hätte er nach die Idee von Anfang an unterstützt, aber jetzt hat er keine Lust mehr. Okay, auch gut. What are you doing here? Didn't want to participate in the discussions? Warst du nicht auch dabei? I just wanted to take you to hear a performance. But that obviously didn't happen, thanks to the problems with the choir rehearsals. Ja, so, und jetzt hast du... Ja, ist schön, erst ein paar neue Sachen aufschlagen und vorbringen und dann gehen, ne? Ah ja, The okay. rehearsals are now back on track, so I've done my part. If I stay here any longer, I'll probably get roped into singing with them. Oh, ne, bestimmt nicht. I'd rather it didn't come to that. My songwriting abilities are limited. Sag mal, Kaeya, du hast doch ja eigentlich Urlaub. Aber du hilfst anderen. Ist das auch eine Art Entspannung für dich? If doing nothing but loitering on the plaza enjoying the scenery all day is the only way to relax, then I suppose I didn't get to relax. But that would get boring after a while. To me, it's more fun to wander around, see what's happening, and insert myself into interesting situations. Besides, can you be so sure I didn't have something to gain from helping Sister Grace with her choir rehearsal dilemma these past few days? Oh, I spy 2 naughty students skipping class. And they just so happen to be the very 2 who asked me to help Sister Grace in the first place. Ja. Ja. Aber ich finde es gerade ganz schrecklich. Ich kann nicht niesen. Oh mein Gott. Warum passiert sowas immer? Warum ist das so doof? We're ready Okay. to review and discuss everyone's lyric contributions now. Hey, why is it that you look like you're trying to run away? I still recall the teachings of Professor Venti. The Animo Archon cares not about how moving the people's songs of praise are, but rather whether or not the song comes from the heart. With so many true believers gathered together earnestly writing a song for him, I'm sure the Animo Archon is watching on and feels very satisfied. That's what a song of worship is all about. So, mission accomplished. And that's the reason you've decided to leave? Slipping away before the final verse is sung, before the poet has uttered the last line, before everything has concluded. I don't know. Something about it just resonates with me. Karl ist einfach zu peinlich zu singen. Oh no. You've seen right through me. Ja, ja. Aber ganz ehrlich, ich würde dich auch nicht singen hören wollen. Ich glaube, das hört sich nicht so gut an. Ich kann auch nicht singen, ja. Es will auch niemand hören, wenn ich singe. Ich singe gerne, aber nur, wenn ich ganz alleine bin und ich weiß, dass mich niemand hören kann. Ich höre mich schon Sprachnachrichten schrecklich an und will jetzt nicht behaupten, dass diese Videos hier auch die beste Soundqualität von mir zeigen, weil ich habe ein billig Headset. Das hört sich alles noch ein bisschen scheiße an, aber vielleicht habe ich ja bald Geld für ein ordentliches Equipment. Ich weiß nicht, aber ich hoffe es mal. Wow, that was a craftily crafted speech. I almost fell for it. But to share all this with a group of friends, only to find myself one friend short before the final verse is sung, before the poet has uttered the last line, before everything has concluded, I don't know. Something about it just irritates me. Ah ja. If you don't want to write a poem, then let me gift you one. Abandoned to whatever fortune the cruel waters bring, bereft of control, directionless I swing. The swift currents surge, and onward I urge, through the snow and frost that fall and winter bring. Wow, von woher zählt ihr das immer? Zählt ihr das immer alles? Ich merke, ich bin ein unkreativer Mensch. Ich habe keine Ahnung von Gedichte, also ich komme auf sowas nicht. Majestic waves cresting, surf roaring its tail. None but the ocean to hear as I sing. The stars in my eyes as I chart toward the horizon, that into one day from the endless dome of night I shall spring. If you are a chaser of freedom, the Animo Archon will bless you. So why not let those feelings out and sing with everyone? A boat that has come unmoored will not get lost in the night, but sail towards the dawn. A beautiful image. Of course, you don't have to believe in it.
but the winds of Mondstadt will guide every lost ship back to safe harbor. Well, after a fine poem like that, it would be plain rude of me not to rejoin you. Let's head back together. You two, of all people, have to be there for the grand finale. Okay. Okay. Ah, das war's. Nein! Noch wie wir ihn an die Hand nehmen. Oh mein Gott, wie sweet ist das denn bitte? Oh Gott. Er sieht irgendwie noch so ein bisschen aus, irgendwie so überrascht oder bitte nicht. Kann es nicht ganz genau deuten. Oh mein Gott, wie süß dieses Bild einfach mal ist. Ah! Oh Gott, das ist doch... Ui. Aber ich habe gesehen, wir haben eine Lampe bekommen. Ist das unser Aussehen oder ist das irgendwas für unsere Teekarte? Ich weiß es gerade nicht. Ein Boot ohne Tau und Anker. Wenn du auch nach Freiheit strebst, dann sing einfach mit allen mit. Okay. Werde ich trotzdem nicht tun. Das ist die andere Zauberflasche. Sie sah anders aus. Ist das was? Haben wir es... Nee, hier drin haben wir es oben. Ich habe gesehen, das war hier. Oder ist das was für unsere Teekanne? Okay, bis ich es hier gefunden habe, das kann dauern, weil ich habe so viel Schrott, ey. Ich habe 2 von denen. Warum das denn? Oder ist das gar nicht zweimal das gleiche? Das ist gar nicht zweimal das gleiche. Okay. Okay, Ah, doch, hier. Glaube ich. Ja. Ja. Oh. Stimmt, die Weisheitspille kann ich in meinen Dings aufstellen? In meiner Teekanne? Wusste ich gar nicht. Ups. Okay. Dann, lass uns noch mal weitermachen. Wir haben noch Zeit. Wir haben noch viel Zeit. Es hat jetzt noch nicht mal eine Dreiviertelstunde gedauert. Wow, gut. Wir müssen ja auch nicht mehr ganz von vorne anfangen. Darum... Der ist ein bisschen schneller. Machen einfach mal weiter. Was haben wir hier noch? Oh, dann kommt hier nochmal eine Abzweigung. Denn hier ist jetzt keine weitere. Aber hätte wetten können, hier gibt es nochmal eine. Okay. Dann müssen wir zurück nach Ormus, was? Nein, hier. Hier, dann... Ach nö, warum regnet es denn jetzt? Nein, möchte ich nicht. Finde ich aus Zucker. Aber sammeln wir hier mal schön den Schrott. Lynn steht, seitdem wir im Mondstadt angekommen sind, steht Lynn hier. Die hat sich noch um keinen Zentimeter bewegt, ne? Weiß ich. Aber wenn ihr euch erinnern könnt, also ich habe die Anfangsquest ganz am Anfang, ich habe ja erst ab in die Summe angefangen, das alles auch aufzunehmen. Aber sei ruhig, Scaramouche, da redet gerade niemand. Sag mal, kannst du auch mal den Rand halten? Ja, ganz am Anfang hat man ja nämlich quasi Einstieg ins Kochen gekommen und den hat uns Lynn gegeben und Lynn steht schon immer da. Die hat sich noch nie bewegt. Warum? Es steht Tag, Nacht, es regnet, wenn die Sonne runterputzelt. Die hat anscheinend echt zu wenig zu tun von der Abenteuergilde. So. Look, Mondstadt's windmills. Ah, such a comforting sight. Now, as promised, your souvenir. Here, according to the merchant I bought it from, mysterious spirits called Jinn often live in lamps like this. And this lamp in particular wants merchants love to exaggerate to help make a sale. I know you like rare things, so perhaps you can add this to your collection. Of course, you can also use it as an ordinary pot. Personally, I think it'd make an excellent wine vessel. You're welcome. I'm glad you like it. I'm ready to head into the city now. You're free to join me, or you can make your own schedule. I could give everyone their souvenirs first, but I'm not sure whether I'm in the mood for running around and visiting people right after the long journey. Maybe I'll take a breather first. Die Arme will But nicht I know laufen. I'll only get bored sitting in my room alone. Ugh. Do you have any suggestions? Irgendwie verständlich, weil wir haben... Die einzige, wo wir irgendwie öffentliche Verkehrsmittel haben, sage ich jetzt einfach mal, ist ja in Fontaine.
Und sonst soll alles laufen. Ich glaube, vom Port Arm ist doch Monster zu laufen. Du musst ja einmal fast eigentlich durch halb Teyvat laufen. Okay, das ist schon ein ganzes Stück. Also dann, aber warum gehe ich nicht mit dir mit, um all deine Andenken zu verschenken? Yes, I suppose. Okay, souvenir run it is. They're mostly people you know, so it'll be a chance for you to say hi to some people you haven't seen in a while. Haben wir schon so lange nicht mehr Let's gesehen? start by going to the Knights of Favonius headquarters. Jean and Lisa will definitely be there, and with any luck, we might run into a few others too. Yeah! Sehen wir unsere alten Freunde wieder, obwohl ich habe eigentlich jetzt kein Bedürfnis daran, Jean oder Lisa zu sehen. Also okay, ich mag Jean, ich will mit ihr halt noch nicht spielen. Ich brauche sie halt als Charakter nicht. Also ist Jean ganz okay. Also ich finde als Figur für mich ist sie unnötig und hat mir immer nur meine 50-50s zerstört und sonst auch nichts anderes in meinem Leben getan. Außer mir noch irgendwie so ein Wunsch fürs Standardgebet zu geben. Aber Lisa mag ich nicht. Ich mag Lisa nicht. Also ich habe eine Bekannte, eine Schulkameradin, ich finde Lisa sauhot. Aber ich finde, Lisa sieht nicht unbedingt schön aus, außer in ihrem Akademie-Outfit. Da ist sie ganz in Ordnung. Aber ich mag nicht, wie sie redet. Ich finde das ganz schlimm mit Cutie. Ich halte einfach die Fresse mit deinem Cutie, ey. Leider, ich mag ihre Art nicht. Und mit dir kämpfen kann ich im Übrigen auch nicht. Ich finde, zum Kämpfen ist sie ganz schlimm. Das habe ich noch nie so. Ich war ja noch nie richtig gut mit Katalysator, aber es geht. Aber mit Lisa und Miko, aber sie ist jetzt ja nicht Thema, kann ich überhaupt nicht umgehen, ne? Das ist ganz schlimm. Aber gut. Wir gehen erstmal zu Jean, ne? Oh, Lisa ist auch da. Okay. Hi. Hallo, hallo. Hey, you two busy? Lange nicht gesehen. You must have had a tough journey, Kaeya. Oh, it's been a while, cutie. Cutie. Kommst du aufhören mit diesem scheiß Cutie? Yes, welcome back, Kaeya. Why is the honorary knight accompanying you? Warum nicht? Darf ich nicht? I understand. Back to matters at hand, Kaeya. I have already received your report. You did well this time, thank you. A few days ago, we received a letter from the representative of the Wine Merchants Association in Sumeru. It was thanks to your on-the-spot decisions that further losses, due to continued delays, were avoided. Just doing my duty. Anything to reduce the acting Grandmaster's workload. Oh, I nearly forgot. I have some unused travel funds. I'll return the surplus now. Als ob er nicht schon früher die Absicht gehabt hätte, nicht jeder zu machen. Ich hab den Drang, diesen Kerl zu entlarven. Nein, das machen wir nicht! Given the suddenness of the situation and the difficulty in resolving it, I authorized a greater than normal disbursement in case of unforeseen circumstances. But I didn't think there would be this much left over. Thank you, Kaeya. Just doing the right thing. But I'm not actually here for a post-trip debrief. I brought some souvenirs back for everyone. Wie süß alles. Souvenirs from Sumeru? Es ist eigentlich voll cute, dass er was mitnimmt. Ich hab, glaube ich, erst einmal in meinem Leben ein Souvenir von irgendwo anders her mitgebracht. Und das ist doch gar nicht so lange her. Als ich in Rostock war, also oben an der Ostsee, habe ich meiner Schwester tatsächlich was mitgebracht, aber auch nur meiner Schwester. Und das war, glaube ich, auch irgendwie das erste Mal in meinem Leben, dass ich das getan habe. Aber meine Schwester war sowieso nicht da, die war im Auslandspraktikum. Und ich hatte sowieso das Gefühl, dass sie ein bisschen krank ist, weil sie hat mir geschrieben, dass sie mich vermisst. Also habe ich ihr mal den Gefallen getan und was hier was mitgenommen. Ja, so sind meine Geschwister, liebe Leute, ne? Das sieht ja hübsch aus. Wow. Das ist wirklich hübsch. The letter opener is for Jean. The jeweled brooch is for Lisa. And the items in the box are for everyone else. The artistry of this is exquisite. Look at the ornamentation on the sheath. This must be one of those crafts unique to Sumeru. It's my first time seeing one in person. Thank you, Kaeya. Das war wirklich hübsch, ja? I love the color of the gem in this brooch. And the setting is so elegant. You have excellent taste, Kaeya. This can't have come cheap.
Wobei das eigentlich jetzt, sie ist ja solide und dann grüner Stein passt nicht zu ihr. Deswegen, sie hat ja grüne Augen, also ihre Augen an sich sind wirklich schön. Ja, also das ist wirklich eine wunderschöne Farbe. Ich finde einfach nur, dass es überhaupt nicht matcht. Ich finde grün und lila ist eine grausame Kombi und genauso sieht's an ihr aus. It wasn't too bad. I didn't spend too much. Also, wie gesagt, ja, ich mag Lisa nicht. Might I intrude a moment? Mika? Albedo, is that you? Albedo? Come in. I finished the latest quarterly expenses report for the workshop. It's ready for your review. Traveler, greetings. And Kaeya, welcome back from Sumeru. Haven't seen you in a while. Stimmt, Albedo gehört ja auch zum Ritterorden als oberster Alchemist oder irgendwie sowas. Hello, Albedo! Ich hab dich You vermisst. two look like you're in good spirits. Ja. As a matter of fact, the honorary knight and I traveled back from Sumeru together. Ah, yes, and I brought some souvenirs for you and Klee. They form a set. Hold on, let me dig them out. You're too Wie kind. sweet. Klee has been constantly inquiring as to the timing of your return lately. Oh Mann. Klee hat einfach... Kaeya ist für Klee auch wie ein großer Bruder. Hat man auch im Flaschenland gesehen. Also die zwei haben sich Since so you lieb. weren't around, she thought you had also been grounded, and that it would be a long time before you could come out. Children always have the most peculiar way of looking at things. Oh mein Gott. Also been grounded? Sounds like things haven't been too dull for you all in my absence. It's Klee's third time this month. Evidently, you're not the least bit surprised. No. On the contrary, what would be a surprise is if Klee ever managed to stay out of trouble for a substantial length of time. Da sagt er was, ja. Ich meine, Klee ist ja ständig irgendwie im Restzimmer. Oh, und es gibt ein verstecktes Achievement, das wenn wir an die Resttüts klopfen, während wir hier in der Quest sind. Ich hoffe, das kann ich noch machen. Wenn nicht, hole ich es nach. Ist ja kein Ding. Anyway, since my souvenir is part of a set with Klee's, there's no rush to give it to me. When Klee's next, released, I'll bring her to see you sometime. We'll collect our souvenirs together. Release? Sure, makes sense. Leave the surprise for the person who'll enjoy it the most. I'll leave these documents here. I'll take my leave now, everyone. Tschüss. Kaeya, I've approved your vacation request. Use this time to relax and unwind. Don't worry about the report and other work. I'll take care of it. Ja, wie immer halt, ne? Hast du mal Urlaub, Jean? Hm? You too, Honorary Knight. There isn't any work the Knights of Favonius require your assistance with at this time, so please take it easy. Was mache ich denn die ganze Zeit? Thank you. Then Aber we'll be going now. das genau waren wir ja im Moment gerade noch mit Fontaine beschäftigt. Enjoy your vacation. But don't forget to return the Fox and the Dandelion Sea series before it's due. Don't worry, I'm nearly done with those. I'll be able to return them in a few days. Ja, hier liest man halt noch, ne? Ah ja, dann klopfen wir da mal. When is Kaeya coming back? He still hasn't read me the 10th and 11th stories from the Fox and the Dandelion. Oh mein Gott! Oh mein Gott, wie süß ist das denn? Oh mein... Oh nein. Wie er immer Geschichten vorliest. Sweet, sweet, sweet. Kaeya kann echt süß sein, aber auch ein bisschen hinterlistig. Lass es mich so ausdrücken. I'm surprised Klee still hasn't escaped. I taught her a few tricks just before I left. Das ist an sowas als wir gewöhnt. Kids will always have their moments of mischief. But to be able to grow up without a worry or care in the world is something truly precious. Oh ja. Well, now that all the gifts for the Knights of Favonius are with Jean, next up is... Ooh, how about we visit the Dawn Winery under the pretext of delivering souvenirs and try to score some free wine? It's been a long time since I last saw everyone there. Plus, it'll be the perfect time to treat you to some of their newest brews. Solange die Luke nicht da ist, glaube ich gut. Ich weiß nicht, ob die Luke dich sehen will.
Oh mein Gott. Hört sich gemein an. Aber es ist voll sad. Die zwei waren ja wie Geschwister irgendwie eigentlich. Er war ja, also er adoptiert worden von den Universen. Mögen sie sich nicht mehr. Das ist so traurig. D-Luke should be there tomorrow since he has business to deal with. But then there's nothing scheduled for the day after tomorrow, so perhaps it'll be easier to get free wine then. What do you think? When should we go? Weiß nicht, lass uns morgen gehen. That works. Then I guess we'll see D-Luke. Let's meet at the front entrance of the Dawn Winery tomorrow. Ich weiß nicht, ob er dich sehen will. Ich habe schon wieder vergessen, ob er morgen oder übermorgen gesagt hat. Weil ich kann mir nichts merken, aber ich denke mal, wir werden sowieso für den letzten auch falsch. Mein Gott. Für den letzten Ausgang. Ja, doch, Ausgang. Das andere auch nehmen müssen. Darum denke ich mal. There's no such thing as pure freedom in this world. Quit following me. Sammle Stuff hier wieder ein. Ich habe zwar mittlerweile jetzt schon zu viele Äpfel eigentlich. Okay, zu viele kann man nicht haben, aber ich glaube, ich drücke heute immer die falschen Knöpfe, ne? Ich habe mittlerweile, glaube ich, über 1000 oder so. Achso, das hier, ne? Ups, ja. Aber ich muss ja immer alles einsammeln. Ich bin so ein Typ, wenn hier was vorbeiläuft, ich sammle es ein. Kann nicht anders. Too slow. Oh mein Gott. Ich weiß nicht, wie viele unnötige Informationen ich euch heute schon wieder erzählt habe, aber... Ich bin ein Mensch, der sehr viel und vor allem sehr gerne redet. Sofern ich mich wohlfühle, wohlgemerkt. Also, sonst bin ich ein sehr introvertiertes Kind, aber das ist halt so das Ding an introvertierten Kinder. Reden nie. Also fühlen sich wohl. Und ja, dann erzähle ich immer irgendeinen Scheiß, ja? Müsst ihr jetzt mitleben. Tut mir leid. You made it. Come on, let's go inside. Brace yourself for some sour grapes. Oh mein Gott. If you're not feeling well, then let me go this time. Oh, I'm fine. It's not serious. Oh, I'm sorry. I hope I'm not interrupting anything important. What are you doing here today? And I see you've brought a +1. It's nothing particularly pressing. It's just that we recently returned from Sumeru, and given how long it's been since we last visited the winery, we thought we'd drop by and say hello. Is that it? Make yourselves comfortable then. Er bleibt ja noch nett, ne? Aber man sieht in seinem Blick, er hat überhaupt keinen Bock auf Kaeya. Ich meine, ich glaube, ich bin okay. Ich habe das Gefühl, die Luke mag mich. Aber mag er Kaeya nicht, ne? Oh, do you really mean that? Because my definition of comfortable happens to involve prodigious amounts of your finest wines. Speaking of which, I'm curious where you store the wine these days. Is it the same place as it always used to be? Sounds like you're in a hurry to reach your goal. Been plotting this raid for a long time. Ich finde das so genial, wie er guckt, wirklich. Plotting a raid? Why, you misunderstand me. The truth is, a rumor happened to reach my ears recently. My informants tell me that last month, the Dawn Winery spent a large sum of mora on 2 bottles of limited edition Northland Valberry liquor. However, it turns out that they were likely just cheap knockoffs masquerading as the real thing. Ah, shit! Of course, a teetotaler like yourself would struggle to tell the difference. So why not get a connoisseur to help you appraise the quality? Oh, wait. But the sterling reputation of Dawn Winery is at stake. Why, if you really purchased bootleg liquor, that would be scandalous. Better to have unknown and insignificant alcohol aficionados do the taste test for you. We're getting out. Ah, Kaeya.
Ich finde das auch irgendwie ganz nett, also dass Diluc das Geschäft von seinem Vater übernommen hat, obwohl er selber eigentlich überhaupt keinen Alkohol mag, ne? Aber es ist nett, was er macht, ne? Ich meine, er kriegt Geld dadurch. Ich meine, er ist die größte Alkoholindustrie in Monster. Der hat sicher viel Geld. Obwohl, ich glaube, das schert ihn nicht unbedingt so. Der hat einfach... Ich glaube, Diluc ist ein Typ, der will eigentlich einfach seinen Frieden. Den kriegt er halt aber irgendwie nicht so, wie er das gern möchte. Quite the story. You used that one last year. Got anything else? Ah, yeah. What? Really? I totally forgot. In that case, how about the principle of reciprocity? Here, this is for you. I bought it for you in Sumeru. And it cost a veritable mountain of Mora. Kaeya hat Diluc Souvenir? Okay. Eigentlich mag Kaeya Diluc ja noch, aber Diluc mag Kaeya nicht mehr. Ich glaube, das ist irgendwie so das Problem. Was ist das denn? Eine Lampe? Thanks. Put it on the table. Oh mein Gott! Wie undankbar kann man merkt, Diluc mag Kaeya nicht ein Stück. That's it? No comment whatsoever? You want a comment? Okay, then. This thing is very in line with your unique aesthetic tastes. Much like that vase over there. Oh mein Gott. Okay, Diluc hält anscheinend auch nicht viel von Kaeyas Geschmack. Er hält von gar nichts von Kaeya mittlerweile. Bisschen schade, aber... Ne, was soll man machen? Elsa, fetch a bottle of this year's newest batch from the warehouse, or else someone will keep blathering on with endless excuses. One moment, Master Kaeya. I shall fetch it immediately. What's wrong, Elzer? Are you okay? My throat is a bit raspy is all. It got better after I began taking medicine, but recently it flared up again. Other than a bit of difficulty breathing now and then, it's nothing to be concerned about. Doch, Atemnot ist ein großes Problem. Ob gelegentlich oder die ganze Zeit ist es mal dahingestellt. Many illnesses are caused by overwork. If you don't get enough rest, medicine alone won't solve the problem. Surely you should have long since handed over the work of the winery to Diluc by now. You can't keep being Diluc's butler. He's becoming a louse. Oh mein Gott. Weil Diluc ja gar nichts macht. Der ist ja nebenbei nicht nur noch mit dem Abgrund beschäftigt, Actually, most of the time he... Take some time off, Elzer. Don't put it off any longer. I'll handle the guild matters. It's important to take care of your health. You have to take it seriously. And, cavalry captain, you would do well to remember that brevity is the soul of wit. Master Diluc, Master Kaeya, thank you both. Then I'll take my leave and rest for a few days. Oh ja, solltest du unbedingt. Leg dich ins Bett. Enjoy your vacation. Though, before you officially clock out, let me head out the door with you. We can grab a few bottles on the way. There's nothing quite like enjoying a quality wine while feeling the gentle breeze against your face. Keine Lust ins Gesellschaftsleisten, Diluc? Normally I'd accompany you, but unfortunately I still have some pressing matters to take care of. My apologies and regards to both of you. Huh. Really? Oh, that's a shame. Oh mein Gott, wie überhaupt keine Lust hat auf Kaeya irgendwie. Oh Mann, aber ich hätte ihn gerne dabei gehabt. Ich mag Diluc. Doch, ich mag ihn. Er ist eigentlich eine ganz nette Socke eigentlich. Man kann sich mit ihm gut unterhalten, habe ich festgestellt. Und er ist halt auch immer sehr fokussiert auf Kaeya. Auf die Arbeit. What the fuck? Auf die Arbeit, aber wie gesagt, er mag gar Kaeya nicht, ne? I asked Connor to select a bottle of our best. He'll bring it by shortly. You asked Connor? There's Connor. He hasn't seen you in a while. He's just happy to be able to do this for you. Considerate as ever. Ah, Elzer, I also brought you a gift. Here, this belt buckle's for you. Mein Gott, wie viel Zeug hat er denn gekauft? Ich weiß gar nicht, dass er so viele Freunde hat.
Such artistry. Thank you very much indeed. I'll put it on as soon as I get home. Glad you like it. Go on, enjoy your time off. And don't forget to see a doctor. Oh ja. Vergiss das nicht. Very well, Master Kaeya. I'll be taking my leave now. Gut. Einen Moment. Oh mein Gott. Okay. Elzer is a good guy. Zufrieden? He's very responsible. But with 1,000 different things to worry about each day, that same sense of responsibility wears him down. Oh mein Gott. Ja, er sieht auf jeden Fall ziemlich krank aus. Er sollte sich unbedingt ausruhen. Master Kaeya, your wine and an apple cider for your friend. All freshly fermented this year. Please, have a taste. Traveler, this one's for you. Dankeschön. Oh, very clear. And a full-bodied aroma. That's rather nice. Isn't it? This one's a little on the sweeter side, but I can go grab a dry one if you'd prefer. No need. Sweet is just fine. Oh ja, Let's süß mag drink ich one auch. together. Bei Wein trinke ich tatsächlich eigentlich auch nur süße Wein. Weil alles andere mag ich nicht so. Don't mind if I do. I haven't caught up with you like this in a long time. We used to always pour the first glass for you when cracking open a new barrel. With you gone these past few years, I've had to drink it for you. Oh mein Gott. Well, since it wasn't me harvesting the grapes, de-stemming, or crushing them, it's much more fitting that you should take the first taste. Was? Crushing the grapes improves the aroma and color of the wine during the fermentation process. If you're curious to learn more about the winemaking process, you can read our Fruit Winemaker's Manual. If you'd like, Traveler, you can help us harvest some grapes. Winemaking can be quite a lot of fun. It isn't nearly as exciting as he makes it sound. Your back will be in so much pain after picking grapes that you won't be able to stand up straight. Ja, weil unser Reisender ja so eine Lusche ist, ne? Master Kaeya is right. Harvesting grapes is back-breaking labor. But seeing the grapes turn into grape juice, then ferment into wine, it's a fascinating experience. And every person at the winery should have a chance to share in it. Wait, so D-Luke actually helps you with the winemaking? Oh, goodness no. D-Luke is far too busy, not just during the day, but even at night. Ja, beschäftigter Mann ist er alle Male. Er ist nicht mal mehr noch beim Orden Bewohnt dabei, aber muss trotzdem immer mit denen zusammenarbeiten irgendwie. Oh Mann, manchmal tut es mir schon leid, er hat echt so viel zu tun. Oh? And just what is D-Luke always so busy with? Well, you know, come nightfall, he's always out there, networking and so on. Master Kaeya, you may be surprised to learn just what lengths Master D-Luke is willing to go to for the sake of the business. Connor, you're an awful liar. I hate to see you struggle. Oh. Ja, das war wirklich schlecht. So, Master Kaeya, how do you like your drink? I remember you weren't very interested in wine when you were young. Oh mein Gott, Connor hat fast was über den Helden danach gesagt, hm? That was because the adults said children weren't allowed even a drop.
Don't you remember how much trouble D-Luke got in that time he snuck a drink? Ah ja, na, als Kinder, da hat man irgendwie immer gern das gemacht, was man nicht darf. Ich weiß genau, von was ich rede. Ah, yes, of course. Adeline even covered for the two of you. Adeline, echt? Aber was sie doch immer die es sei denn, ist Adeline nicht die oberste von den Hausmädchen? Sie ist doch eigentlich immer so pflichtbewusst, oder nicht? But on a serious note, having grown up at a winery, I spent my childhood watching Tunner plant the grape seeds, waiting for them to ripen on the vine, harvesting them together, and waiting for the alcohol to ferment. Even though I couldn't help with making distilled spirits, watching everyone work was fascinating. How could anyone not love to drink with a childhood like that? So, let us raise a glass to wine itself, and in thanks to the gracious hospitality the winery has shown us today. Die Luke mag keinen Alkohol und ist hier auch aufgewachsen. Danke für die Gastfreundschaft. Here, to Dawn Winery. Speaking of wine, Connor, I have a gift for you. It's a decanter set from Sumeru. I get a present too? Thank you, Master Kaeya. Time really does fly. I still remember the days when everyone was giving you gifts at your birthday parties when you were young. Now I have wrinkles and Tunner's bent double, while Master Kaeya is the cavalry captain of the Knights of Favonius. How is Tunner holding up? Oh, der hat irgendwie auch immer eher mehr einen bescheidenen Zustand, wenn ich Tunner besuche. He's still tough, but getting on in years, so some things just aren't as easy as they were. But he's used to doing things his way and doesn't trust new employees to do it for him. A lot of the temporary workers I hired quit because they couldn't handle how picky he was. Oh mein Gott. Er macht sich wirklich Sorgen ums Geschäft. Er muss ja schon seit immer irgendwie dabei sein, ne? Master Kaeya, if you have time, why not go talk to him about it? You're probably the only person he'll listen to besides Master D-Luke. I definitely owe him a visit. I haven't seen him in some time, and I do have fond memories of the days when he was teaching me to pick grapes. Muss man aber beim Traubenpflücken wirklich so viel beachten? Um Gottes Willen. Weil nun, er fragt, es gibt eine Daily Quest, der fragt uns öfters mal irgendwie, um den Brief an seinen Sohn weiterzugeben oder irgendwie sowas. Hallöchen, Hallöchen. Busy day today, Tunner? Oder Medizin zu holen, glaube ich, war auch schon mal dabei. Oh, Master Keaya, you're back. No, I'm not at all busy. I just spend my hours watching the grapes growing on the vine. They're growing wonderfully this year. A few rows are almost ripe. We've already begun harvesting them these past few days, so that'll keep me occupied. Sit, sit. After we're done picking, I'll bring a few bunches over for you to try. No need. We were just drinking with Connor, and our stomachs are so full of wine that we couldn't eat a bite. Ja, aber weißt du, Kai, was ich gelernt habe, ist es schlecht, Alkohol auf leeren Magen zu essen. Vielleicht solltest du wenigstens danach ein bisschen was essen. Also ich glaube zwar nicht, dass du irgendwie jemand bist, der schnell einklappt, so viel wie du säufst. Aber zum Prinzip. What about your friend? Doesn't she want to try? Nein, danke. Allow me to introduce the honorary knight of the Knights of Favonius. Ah, the honorary knight in the flesh. There are so many talented people in the Knights of Favonius. You all have bright futures ahead of you. Harvesting grapes is hard work. Let me help you. Do you still remember how I used to help out when we were short-handed? I believe I do. In that case, I'm counting on you. Lass mich doch auch helfen, ich will auch was machen. What's this? Everyone's clamoring to do manual labor? Well, suits me. More help is always appreciated. Come with me, young lass. I'll tell you which grapes are ripe enough, and you can pick them. Okay.
try my best. Ich will auch helfen. Ooh, you have nimble hands, lassie. Master Kaeya wasn't nearly so careful when he was young. He mangled so many his first time. What a waste. Fortunately, the young master has a good head on his shoulders. Didn't take long for him to get up to speed. And now he's turned into such an outstanding young man. Polite and kind. If I had a son as exceptional as Kaeya, oh, I would be the happiest man in Mondstadt. There's a few more rows of grapes up ahead. Let's finish picking them together. Careful not to damage the grapes when you pinch the stem. Ich versuche mein allerbestes. Also was? Ich gehe schon mal vor. These grapes look excellent. You're a fast learner. Ich glaube, ich hab's. Habe ich's gut gemacht? I'll take them. Good job. Master Kaeya left the winery and moved to Mondstadt. Just like my own son, Guy. He left home to join the Knights of Favonius, too. I don't know him like Miss Adeline or Master D-Luke do, but I know that no matter how old your child gets, they always need a home they can come back to. And without family by your side, you at least need the companionship of friends. I've been working here for decades and watched him grow up with my own 2 eyes. Sometimes I get the sense that there is something bothering him. Something deep-rooted. But he guards his secrets closely. Or perhaps he just doesn't want to involve us. After all, I doubt that we could help him. I can see that you have a good relationship with Master Kaeya. Please look after him. He's very dear to us. Ja, ich passe auf ihn auf. Hearing that puts my mind at ease. You're a good child. Thank you. Kaeya ist ein wichtiger Freund für mich. Ich passe auf ihn auf. Einer unserer ersten Freunde, die wir hier in Tevat gehabt haben. Das ist... Na gut, er hat uns erst immer ein bisschen hinters Licht geführt, aber er ist ein guter Mann. Er ist ein guter Mann. Wonderful. Wonderful. Knowing that he has a friend like you, we here at the winery can be happy for him. You're looking very happy, Tunner. Was the traveler telling you some jokes? Nein, ich habe keine guten Witze. No jokes. I've received a letter from my son, Guy. He's really going places. I'm so delighted. Master Kaeya, honorary knight. My eyesight is fading in my old age. Could you read it out for me? Of course. Thank you both. Ja. Ich mach doch gar nichts. Ich stehe nett daneben und schau zu. Wie auf... Es ist vielen Fotos. Warme Trauben. Mal sehen, was Guy geschrieben hat. Oh mein Gott. So stupid. Jetzt fängt es an zu regnen? Oh mein Gott. Im Ernst jetzt? Aber wir stehen mal wieder irgendwie im Eck und sehen zu. Es ist, glaube ich, auf gar nicht so wenigen Bildern so, dass wir tatsächlich irgendwie nur im Hintergrund stehen. Ich weiß, bei Cover haben wir erst ein Bild. Aber da stehen wir mit Corley nur im Hintergrund. Es gibt einige von solchen Bildern, wo wir irgendwie bloß im Hintergrund stehen. Ist fast schon ein bisschen schade eigentlich. Aber letzten Endes sind wir dann irgendwie doch nur der Nebencharakter, so mehr oder weniger. Aber gut, einen Ausgang haben wir ja noch. Und den werden wir uns natürlich auch noch holen. Heimkehr. Oh, wir müssen trotzdem noch zurück nach Mondstadt. Ich dachte, wir könnten gleich hier bleiben. Wir müssen auch mal zurück. Ich habe jetzt noch eine Dreiviertelstunde. Das dauert
denke ich mal, nicht noch eine Dreiviertelstunde. Also ich muss noch irgendwas ausdenken, was ich mache. Ich weiß nicht, ob ich jetzt noch irgendwie eine andere Einladungsreise machen soll. Oder ob wir noch You're so happy just to see the sun again. irgendwie ein How Pandemie-Quest childish. anfangen oder machen. Weil ich habe hier noch ein paar. Wir könnten ja von Fontaine was machen. Weil hier habe ich überall schon angefangen. Von Fontaine bin ich aus Versehen reingerannt. Mal wieder. Wollte ich eigentlich gar nicht anfangen, aber das könnten wir theoretisch machen. Weil ich glaube nicht, dass wir jetzt noch dreiviertel Stunde brauchen. Oder. Oh, was ist das? Keine Ahnung. Wir können noch irgendwie gucken, was wir machen. Es ist im Übrigen auch ein neues Event draußen für 17 Tage. Ich habe mir überlegt, dass wir das am Samstag zusammenspielen. Ich habe mir überlegt, ob ich es als Video machen soll, aber ich habe am Samstag ja noch Stream und am Sonntag, obwohl ich überlegt habe, dass ich am Sonntag heißt Star Race Stream. Und am Samstag streame ich hier das kleine Event und so. Ja, hab ein paar Pläne, nur leider nicht für was wir jetzt machen, wenn noch Zeit übrig ist. Ein bisschen schlecht, aber irgendwas fällt mir schon ein. Wie gesagt, wir können ja ein paar I'm mit dem Quest surprised machen. Klee still hasn't escaped. I taught her a few tricks just before I left. Warum grinst du Kids so? will always have their moments of mischief. But to be able to grow up without a worry or care in the world is something truly precious. Well, now that all the gifts for the Knights of Favonius are with Jean, next up is... Ooh, how about we visit the Dawn Winery under the pretext of delivering souvenirs and try to score some free wine? It's been a long time since I last saw everyone there. Plus, it'll be the perfect time to treat you to some of their newest brews. D-Luke should be there tomorrow since he has business to deal with. But then there's nothing scheduled for the day after tomorrow, so perhaps it'll be easier to get free wine then. What do you think? When should we go? Dachte ich mir, dass wir hier nochmal über... Oh mein Gott, ich habe zu viel geredet. Ich kann nicht mehr reden. Ich muss kurz was trinken, weil sonst... Eigentlich habe ich nie Probleme großartig mit dem Reden, aber manchmal brauche auch ich Flüssigkeit. Ich sagen, ich bin ja ein Mensch, der sehr viel redet. Ich habe meistens keine Probleme damit. Wenn ich mir meinen Vater anschaue, der nicht redet, der wird... Selbst wenn er jetzt nur die 2 Stunden hier durchlabern würde, wie es ich hier tue, der hätte morgen keine Stimme mehr. Oh mein Gott, okay. Ich weiß nicht, von wem ich das viele Geschnacke habe. Weil eigentlich redet keiner meiner Familie wirklich viel. Aber, sagen wir so, das ist halt eine Eigenschaft, die ich von mir selbst habe, ne? Okay, wir besuchen das Weingut übermorgen. Great, then it's settled. Let's meet the day after tomorrow at the front entrance of the Dawn Winery. The day after tomorrow, okay. Sagt man so übermorgen tatsächlich im Englischen? Gibt es da kein eigenes Wort für übermorgen? Ich weiß es nicht. Ich frage euch. Wisst ihr das? Keine Ahnung, ich weiß es nicht. Day after tomorrow ist aber ganz nett, finde ich. So, dann stehen wir doch da um 7:30 auf der Matte, oder nicht? Ich finde es immer nett, dass wir immer nur Tage und die Uhrzeiten wirklich ausmachen. Also klar, es steht in der Quest zur Uhrzeit, aber mit den Menschen selber vereinbaren wir nie eine Uhrzeit. Finde ich auch immer ganz nett. You think I've got... Quit following me. Sehr gut. Ich soll fliegen und habe keine Ausdauer mehr. Naja. Das ist auch nicht so schlimm, so viel fliegt man hier ja nicht. Letztlich hört es zum Glück relativ schnell wieder auf. Solange wir draußen sind und nicht in irgendwelchen komischen Sphären. Es gibt so 2 Sphären, die hasse ich. Nur bei der einen weiß ich schon gar nicht mehr, wo sie genau ist. Aber eine gibt es, die verlängert die Abklingzeit so lang. Das triggert mich immer übelst. Und eine gibt es, bei der hast du ständig keine Ausdauer, weil die so schnell hergeht und ultras lange braucht zum Aufladen. Da könnte ich immer kotzen bei den beiden, ey.
You're more punctual than I expected. Oha! Was denkst du von mir? Let's head inside. Hat er das vorhin auch schon gesagt? Ne, halt, sind wir ja zusammen. Nein, das haben wir auch einen Tag gewartet. Ach, was weiß ich. Hallo? Jemand zu Hause? Sieht nicht so aus, als wäre Diluc hier. Aber, also ist hier. Master Keaya? And the Traveler? Welcome! Welcome! Please, come in. I'll fetch you both something to drink. Long time no see, Elzer. Yes, it's been a while, hasn't it? So, what brings you back to the winery this... Sorry. Is there anything I can do for you? No need to be so formal. I just returned from Sumeru and dropped by to see you all. Ah, what a pity. Master Diluc went out to handle business last night and hasn't returned yet. Never mind. The main thing is that you and Adeland are here. Oh, speaking of Adeland, where is she? Okay, ist auch jetzt nicht unbedingt heiß drauf, Diluc zu sehen, hm? She's taking some time off. She was busy cleaning yesterday and finally has a bit of time to herself. Perfect. I brought some gifts for you both. Here, this belt buckle is for you. My goodness, it's exquisite. Thank you, Master Keaya. I'll treasure it. Would you like anything to drink? We recently finished making a new batch of dandelion wine. Oh mein Gott, fahr mal runter, Kumpel. Du hörst dich krank an. Well, what perfect timing. I was just wondering how this year's batch was coming along. Let me fetch a barrel and have someone deliver it to the Knights of Favonius headquarters for you. Oh, I won't be needing an entire barrel. A couple of bottles will be more than sufficient. Else Diluc might say I came here to beg. Oh, Master Diluc might grumble, but he doesn't mean it. Anyway, let me fix you both a drink. In seinem Herzen ist es ihm egal. Wie nett. Aber gut, das kann ich mir bei ihm gut vorstellen, ja. Er macht immer so angepissten Eindruck auf Keaya, aber ich glaube, am Ende ist es ihm das wirklich scheißegal, was er treibt. Much obliged. Then I'll have a glass of dandelion wine and a glass of cider lake for her, if you please. Muss ich? The name is not that literal. It is a drink with virtually no alcoholic content, as Master Keaya will be aware. I'll prepare them now. Please, wait a moment. Alles klar, bin's gewohnt. Strictly speaking, that's not entirely true. Cider Lake does have a tiny amount of alcohol in it. Ja, ist doch nicht so schlimm. Eigentlich sind wir selbst schon alt genug, um Alkohol trinken zu können. Glaubt uns halt nur keiner. Please, enjoy. Schmeckt süß und lecker. Pleased you like it. Looks like my bartending skills haven't faded with age. Ach nee, was du einmal kannst, verlernst du nicht. How have you been recently? Is the winery's business doing well? To tell you the truth, we've had our work cut out for us recently trying to fulfill some major orders. Things have only just started to quiet down over the last couple of days. So, you've had no time off lately? Master Diluc was concerned about the same thing. Ja, oh mein Gott, hier ist eine Mücke. Ich hab so... Ich sehe sie immer nur von meinem Bildschirm rumschwimmen, sonst ist dunkel mein Zimmer. Ich hab so den... Das ist jetzt doch eine. Hab ich sie erwischt? Ich hab sie erwischt, ja. Also ich hab so das Ding, einfach mal Mücken zu zerdetschen. Wurscht, ob sie jetzt an der weißen Wand sitzen oder an der Decke. Ist mir sowas wurscht, ich hau da drauf. Weil ich hasse die Viecher. Ich habe sich erst vor kurzem wieder eine an meiner Wand zerdrückt und die hat sogar noch Blut drin gehabt. Ich glaube, die ich gerade erwischt habe, hat noch nicht mal Blut gesaugt. Heißt, meine Wand ist weiß. Sie ist mittlerweile nicht mehr ganz so weiß. Tatsächlich habe ich schon ein oder andere Viech an dieser Wand mit Blut getötet, also. Oh mein Gott, das hört sich so böse an. Aber meistens waren es Mücken. Ich habe einmal aus Versehen eine Fliege umgebracht, ja. Aber eigentlich sind es meistens Mücken, was ich an meiner Wand zerdetsche. Aber die hat sogar noch keinen Blut gehabt. Das heißt, alles gut. Palette, meine Wand ist immer noch weiß, zumindest an dieser einen Stelle. But with him being out on business for a few days, who would take care of business and the guests if I were to take time off? Maybe some other time.
Mann, aber Kumpel, du hast dich krank an. At least take half a day to see a doctor and make sure you're okay. If your condition worsens, Diluc will never forgive himself. Nee. Er ist ein guter Chef. Das auf jeden Fall. You make a fair point. Ja, du hörst dich wirklich ungesund an, Kumpel. If you're worried about having someone to handle the winery, why not leave it to me? I'm familiar enough with your responsibilities to cover for you for a while. Wow. Er übernimmt einen Job am Weingut. Wow. Master Kaeya, please, come back to the winery more often. We all miss you very much. All right. No need for that kind of talk. Come on. I'll see you out. While I'm resting, I shall leave Dawn Winery in your hands. Don't worry, I'm not going anywhere. Rest easy, and go see the doctor. Such great weather today. A calm breeze and delicious wine. This is quite the treat. Though, it's a pity this batch seems a bit bland. How about I go to the wine locker and fetch one from the reserve collection? I remember it's on the second floor. Ja, es ist, umso älter der Wein ist, umso besser schmeckt er. Neuen sind immer, nicht ganz so. Is this okay? Of course it's fine. I promised Elzer I'd help. I said nothing about leaving the wine alone. Aber das hat er sich bestimmt schon selber denken können, oder? Oder? Denk schon. Oh, hallo Wein. Sorry, I'm a little late to the welcome party, but I believe I just heard the words wine locker and reserve collection. Planning on pilfering a bottle of reserve, Master Kaeya? The reserve collection is reserved for a reason, you know. You should at least run it past Master Diluc first. Oh, Adeland, surely you misheard. We were simply taking a walk around the house. Ach, glaubst du echt, die ist so doof? Die kennt dich doch. I see. Anyway, what brings you and the traveler to the winery today? We just returned from Sumeru. It's been a while, so I thought we might drop by and say hello. And perhaps enjoy a complimentary drink while we're here. Surely you wouldn't object, Adeland. How could I object? We're simply happy that you've come back to see us. Oh, Adeland, I also brought some gifts for you all. This bottle of essential oil is for you. If you rub it on your hands when it gets cold, your skin won't crack. Oh my! I can't believe you remembered something like that. Of course I remember. You always took such good care of me when I fell sick as a child. In comparison, this is nothing. Das Spy sieht aber noch gar nicht so alt aus, aber sie muss eigentlich mindestens doppelt so alt sein wie Kaeya, oder? Mindestens. Dabei sehen sie alle so jung aus, aber das Ding am Anime, ne? Da kannst du sie immer so malen, wie du meinst, und es altert nie irgendjemand. You're all grown up now, and you don't get sick nearly as easily. You don't need me to look after you anymore. True, I don't get sick as much. But speaking of being looked after, when I was in Sumeru, I did find myself and my stomach missing your cooking. Sag ich, als ich ein Kind ist, ist nie viel krank geworden. Ich war mal, als ich ganz klein war, mal so richtig heftig krank. Und hab dann jeden Tag irgendeine so kotzeklige Medizin geschluckt. Und seitdem bin ich eigentlich nie wieder richtig krank geworden. Also ich habe eigentlich also ja, so ein leichtes hatte ich, aber so richtig krank gewesen bin ich danach nie wieder. Also, dass ich so länger hätte im Bett bleiben müssen, aber nach so mindestens 3 Tagen, spätestens 3 Tagen, war das dann irgendwie wieder weg, was ich hatte. Also, es ist gut und schlecht.
Es ist in der gewissen Weise gut, dass sie einfach nicht krank wird, weil ja, ist halt einfach gut, aber wenn ich mal bedenke, dass wenn ich auch mal gern während der Schule einfach eine Woche krank von der Schule wäre, das ist dann wieder egal. Oh, are you hungry? Would you like to eat something? You too, traveler. Please tell me if there's anything you'd like to eat. Well, now that you mention it, I do actually feel a bit peckish. Was ist das eigentlich immer für ein Schultermove von ihm? Da wo er sein Fell drüber hat, das sieht immer so fast schon extravagant aus. Steak? Oh, yes. A nice steak would really hit the spot. Fragrant cedarwood grilled. Medium. Stewed vegetables on the side? Yes, just like you always used to make. Thank you kindly, Adeland. My pleasure. Traveler, I'm sorry I'm not familiar with your preferences. Would you like to come with me and select a few dishes? Na, aber würdest du mit meinem Geschmack vertraut sein? So oft reden wir nicht. Draußen kochen. Grilling Wow. the steak over fragrant cedarwood infuses it with more flavor than pan-frying it. It's a favorite of Master Kaeya's. Ich bin überraschend, wie gut du ihn kennst. Aber naja, du dienst ihm ja eigentlich schon, seitdem er klein ist, hm? Since using an open flame to grill indoors is somewhat inconvenient, we usually set up a grill outdoors. It's perfect for grilling meat, but you can also use it to make stews. I can offer you a satisfying salad, cold cut platter, and anything stewed. What would you prefer, traveler? Na, machen wir mal einen Salat. Okay, right away. Master Kaeya really likes stewed vegetables, but it takes the most time. So I'll start making that first and then prepare your meal once that's underway. Also dann, du kennst Kaias Vorlieben sehr gut, was? Of course! I looked after him and Master Diluc when they were growing up. So, Art Kindermädchen, hm? Auch ganz niedlich. He wasn't always such a complicated character. He was a gentle child, polite and very sweet. Oh mein Gott. Boys, huh? The gentle ones grow up to be wild, and the rambunctious ones become quiet and reserved. Ich weiß nicht. Vielleicht. Keine Ahnung. Werde ich wohl rausfinden. Oder auch eher weniger, aber ich denke mal, alle Jungs, die ich so als Kind gesehen habe, werde ich später nicht mehr so oft über den Weg laufen. Bei vielen hoffe ich es auch. At least that's my experience. If there's anything you don't understand about Master Kaeya and his antics, please feel free to talk to me about it. His temperament has changed quite a lot over the years, but he still has a lot of the endearing qualities I remember. Ich frage mich manchmal, ob er die Wahrheit sagt. Kaeya is much savvier and more mature than he used to be. Goodness knows he could be tricky to deal with. But let me share a few little tips. When he answers your question with a question, stop and think carefully about what he wants you to believe. And don't be led on by him. Okay. As for not knowing what he's up to, that's because he loves making up a good cover story. Oh, ja. But don't let him get to you too much. You can take it from me. You were drinking a cider lake just now, right? Yup. Do you know why it's called that? The name was coined by none other than Master Krepis when he mixed the drink for Master Kaeya himself. Aha. They were adorable when they were young. One time, the winery was hosting a banquet, and Master Krepis strictly forbade Master Diluc from drinking. Master Diluc wasn't happy about that, and he convinced Master Kaeya to team up with him and sneak into the wine cellar to steal some dandelion wine. Also er war doch mal darauf aus, Alkohol zu trinken. Ich habe gedacht, er wäre schon sein ganzes Leben so ein Anti-Alkoholiker. Aber mittlerweile also jetzt auf jeden Fall im Erwachsenenalter, mag er anscheinend kein Alkohol mehr, so wie ich es verstanden habe. Aber naja, wenn man noch so Teenager, ein bisschen jünger war das wohl ein wenig anders, hm? And how did I find this out? Because when Master Kaeya attempted to distract me, I could clearly see Diluc hiding around the corner of the corridor, gesturing to Master Kaeya to direct him through the whole thing. Oh mein Gott, echt jetzt? Okay.
Okay. Oh mein Gott, wie süß ist das bitte? Oh mein Gott. The Captain Kaeya of today never bats an eye when he lies. But he wasn't like that at all when he was young. Oh, goodness. How did I get into this? Anyway, they were discovered by Master Krepus in the end, and he was furious. He punished Master Kaeya by making him write lines, and Master Diluc was forced to clean the wine barrels in the cellar. Oh nein. Oh nein. Oh, das ist hart. Oh. The wine cellar had over a dozen large wine barrels to scrub, and Master Diluc was just a child. There was no way he could finish it all by himself. Master Krepus really meant to teach him a lesson. Yeah. I'd originally planned to secretly finish off the work for him, but when I peeked inside the cellar, I found that Master Kaeya was already there. Wie schnell war denn der mit dem Abschreiben? Was zum Teufel? He and I finished scrubbing the remaining barrels when Master Krepus saw that the bruises on Master Kaeya's hands were even darker than those on Master Diluc's hands. He instantly understood the situation. Master Krepus wasn't stern by nature, so to comfort Master Kaeya, he mixed him a drink and added a few drops of alcohol just so he could have a little taste. So you see, Kaeya was a gentle child, and never one to boast about the things he did for other people. Sometimes he'd even deny it if asked. His friends have a special place in his heart, even if he keeps this to himself. Kaeya's quite a smooth talker these days, but I can tell that his habit of quietly helping others hasn't changed. Ich verstehe, was du meinst. Ah, good. Okay, the stew is nearly ready, but the meat and the other dishes will need a moment. Please wait at the table. I'll be over shortly. Mach ich. Ja, aber so ist halt unser Kaeya. Wundert mich aber nicht. Passt auf jeden Fall komplett zu ihm. Drinking fine wine, eating Adeline's steak. Ah, now this is what I call a vacation. Ja, und ich habe einige Kindergeschichten gehört. Hm? Oh, what has Adeline been telling you? Naja, du warst tatsächlich sehr freundlich. Hätte ich nicht gedacht, ein Spaß. So she told the good stories. Oh ja. Well, shucks. Now I'm embarrassed. Hättest du schlechte Storys erzählen sollen? Food's ready. I hope you're hungry. I made a little extra, given how long it's been since you were last here. Oh, we never imagined there would be such a magnificent feast. You've really outdone yourself. Why don't you sit and eat with us this time? Na komm, iss doch mit. If you keep chatting away, the food will get cold. I'll wait here. Please call me if you need anything. Ach nö. I'm afraid that just won't do, Adeline. I'm serious. We get together so rarely. Can't you bend the house rules just this once? After all, I don't live here anymore, so I'm just a regular guest. You aren't going to refuse your honored guest this small request, are you? Since it's you, Master Kaeya, I see no choice but to honor your request. Ja. I know that us sharing a meal is a sign of our close relationship, but this is technically against the rules for a maid, so please forgive me for rebuffing you at first. Das ist alles I Kaeya's didn't mean to Schuld. sound rude. Traveler, given how petty Master Kaeya can be, it must be hard for him to make friends. Does he have any friends in the Knights of Favonius? Komm, alle sind doch Freunde von Kaeya, oder See, nicht? I do have a way with people. And now I have her here to back me up. Dafür bin ich doch da. Hello, everyone. Pardon me, but is this Dawn Winery? Oh, bist du nicht von Lü? Bist du nicht der komische Typ von der Guha-Schule? I'm Guangzhi, a guard with the Secure Transport Agency under the Leo Communications Office. Here's my card. No wonder Elzer felt so strongly about staying. He certainly wasn't kidding about how busy it is. Mr. Guangzhi, a pleasure to make your acquaintance. The pleasure is all mine. The Secure Transport Agency has worked with your fine establishment in the past, though we have only corresponded through letters. I always found it a great pity that I, the overseer of our cooperation, have never had the occasion to visit in person.
Schön, keine Ahnung von der Zusammenarbeit. Why don't we go inside to discuss the details? No doubt the conversation will flow better with some of our wines to taste. Adeland, we'll continue our discussion later. Could you fetch some apple cider for the three of us? Certainly, Master Keaya. Please wait a moment. Aber was mir auf jeden Fall schon so sehr gefällt, ist, dass alles immer schön gegenseitigen Respekt behandelt wird. Weil ja, wir sind jetzt ja nicht in einem Spiel im 18. Jahrhundert, wo einfach Diener auch so behandelt worden sind. Aber ich mag das. Ich meine, hier gibt es ja trotzdem noch so, lass mich sagen, so diesen Unterschied zwischen ein bisschen höher und niedriger, ne? Aber es gefällt mir. Ich finde das einfach schön, ne? Vielleicht kriegen wir die 2 Stunden noch gefüllt, wenn es jetzt doch noch so How might I lange address you, sir? As well as your Assistant? Ach, ich hätte nicht gedacht, dass es lange dauert. Also, die Stunde können wir doch noch voll kriegen, ne? Habe ich mir schon wieder viel zu viele Gedanken gemacht. Ich glaube, es kann auch sein, dass es zuletzt lange zieht, weil ich so viel dazwischen quatsch, ne? Aber das ist ja mein Talent. Just Kaeya is fine. I'm standing in today for Elzer, who usually manages the winery's business. And this is my good friend. Hi, ich bin Twix. A pleasure to meet you as well. I'm not just here today to pay a visit. I actually have an invitation for Master Diluc to cut the ribbon at a ceremony to celebrate our agency's business. Our collaboration with Dawn Winery last year was quite successful, and I was curious about your product shipment plans for the next quarter. If it's no trouble, please, also mention to Master Diluc that our agency has expanded this year, so if the winery has any additional needs, please, consider us. Master Keaya, the apple cider you requested. Master? Wait. Pardon my foolishness, but might I inquire as to your relation to Dawn Winery? I'm Master Krepus's adopted son, and Master Diluc's brother. However, as a serving captain with the Knights of Favonius, I am rarely at the winery. Ach, Krepus ist der Vater von Diluc. Ach, das macht Sinn. Das macht Sinn, aber ich habe mich ganz sehr gefragt, wer das ist, weil ich habe den Namen von seinem Vater vergessen. Okay. My mistake. I apologize for not realizing earlier. I do hope I have not done you a discourtesy. You may have misunderstood, Mr. Guangzhe. Though I am Master Diluc's brother, I don't actually live at Dawn Winery. I'm also a guest here today. I'm merely here receiving guests due to Elzer being temporarily indisposed. But please, don't worry. I will be sure to extend your invitation to Master Diluc. Thank you for your graciousness. I knew the Dawn Winery's wines were delicious, but I am only now discovering how wonderful the apple cider is. It has a... In addition to the apple cider, the winery has an extensive collection of reserve wines and liquors. I see you are also a connoisseur of fine wines, so it would be a shame not to sample some. Adeland, please fetch a bottle from the reserve collection in the second floor wine locker. As you wish, Master. Thank you again for your most gracious hospitality. Today's trip was very fruitful. Now, allow your humble servant to take his leave. Please, it was a pleasure. Here's hoping we'll have a chance to share some more fine wines together in the future. The guest has left, Master Keaya. Kaias Plan ist erneut gelungen, was? It's no skin off my nose. Master Diluc may have a few choice words when he learns of the situation, but that's all. All I really wanted to say is, you will always be a part of the Dawn Winery family, Master Keaya. I have never considered you an outsider. No matter when, if you ever feel tired, you'll always be welcome here. I understand, Adeland. Oh, now this is a busy day. Who's at the door this time? Hello, everyone. I'm back. Oh, that was wieder Now that was fast. How are you feeling? The doctor said there was nothing to worry about. I just need some rest. But on the way back, I met someone who was looking for Master Keaya. Hallo Klee! Keaya! Shh! Klee's here to rescue you. Come on, let's escape. Was ist das für ein Spiel hier? Miss Honorary Knight!
Are you grounded with Kaeya too? Grounded? Yes, Albedo was saying something about that. Yeah. Sumeru was fun, but it can't compare with Mondstadt. So here we are. Zurückgeflüchtet, wie sweet! You two must have done something to make Jean mad, but that's okay. Kaeya has rescued Klee loads of times before, so when Albedo told me you came back, I went and said sorry to Jean. Kaeya, you're free now! We can go play together again! Oh, if my memory serves me correctly, this child is... This is a fully qualified Knight of Favonius. Ja. Klee. Der jüngste Ritter und dazu noch der Funkenritter. Hm? Hello, miss. I'm Klee. We're sorry. Please don't ground Kaeya. What? I really need to take Kaeya and Miss Honorary Knight away, so we can go find Albedo, Sucrose, Amber, and everyone else and play together. I see. Hello, Miss Klee. You needn't worry. Master Kaeya's grounding is long over. See, Adeland, you don't need to worry about me. I have lots of people to care for me now. Ja. Komm, lass uns spielen gehen! Oh mein Gott, die sehen aus wie Smickys Eltern. Oh, wie süß ist das denn? Ach. Er verabschiedet sich noch schön, so wie sie es gehört. Aber nein, for real. Wir ihn so an die Hand halten. Wir könnten ihre Eltern sein. Passt nur nicht ganz mit der Haarfarbe überein, weil keiner von uns ist blond. Ich bin blond, aber nicht so hellblond. Aber oh mein Gott, ist das... Nein, ich wollte speichern. Das habe ich mich verklickt. Ich habe zu viel geschwärmt von dem Bild. Oh mein Gott, ist das sweet. Speichern. Was bitte speichern? Ausgang 5 von 5. Problem ist, jetzt haben wir doch noch 13 Minuten. Also macht keinen Sinn, in den 13 Minuten noch irgendeine Quest zu machen. So, mir geht langsam die Gesprächsthemen aus. Hätte ich auch nicht gedacht, dass mir sowas mal passiert, aber ich habe so viele Nebenquests, das ist ja unerträglich. Aber ich bin zu faul, die zu machen. Muss sagen, lass uns was anderes über die Wishes erzählen. Also ich habe Linny tatsächlich bekommen. Happy. Ich habe auch noch 11 Tage, aber ich hätte halt auch noch gern seine Waffe, ne? Das heißt, ich bin gerade heiß darauf, Promo-Gyms zu fahren. Das heißt, alle Quests, die keine Promo-Gyms bringen, mache ich halt gerade einfach nicht. Deswegen sind viele, die es bringen. Oh, das... Ach nee, aber da muss ich die Höhle finden. Da bin ich zu faul für. Muss ich mal auf YouTube gucken und das machen. Natürlich haben wir hier wieder ein neues Event, wo wir viele Promotions bekommen. Aber wie gesagt, ich werde das am Samstag mit euch spielen. Am Samstag sehen wir uns ja dann schon wieder. Und am Sonntag... Oh, sorry. Oh mein Gott, tut mir leid. Ich bin gerade so krass gegen mein Mikro gekommen. Ich weiß nicht, wie laut das war, aber ich hoffe, es war nicht. Ich hoffe, es war ertragbar. Ich würde einfach mal sagen, wir machen die Quest weiter. Build Crease Klagelied. Also ich habe die ja alleine angefangen oder so, aber irgendwas möchte ich jetzt noch machen. Es dauert zwar eh nicht mehr lang, aber vielleicht finde ich an dem Weg irgendwas zu labern. Weil die Quest, ich habe die letztes angefangen. Da musst du dir ja eigentlich machen, um ein bestimmtes Event im letzten Teil der Wüste, das rausgekommen ist, zu machen. Das ist mit Canria verbunden und so. Ich war aber zu faul, diese Quest zu machen und deswegen habe ich das Event nicht gemacht. Und ich finde, diese Quest ist unerträglich. Dieses komische Fliegeviech da neben uns, was weiß ich wer ist, ich hab's schon wieder vergessen, ist einfach so arrogant. Das ist unerträglich für mich. Das kann ich nicht machen. Ich finde das grausam. Das ist einfach mal sowas von ein arrogantes Kind. Ich finde das schlimm, das kann ich nicht machen. Das heißt, lass uns einfach hier ein bisschen weitermachen. Irgendwie nebenbei bequatschen wir noch was, weil, wie gesagt, wir haben noch 11 Minuten, so, ne? Darum... Ich muss ja noch irgendwie Beschäftigung finden, ne? Weil, wie gesagt, ich bin gerade am Farmen von Prime Gems, weil ich möchte die Waffe auch haben. Und ich brauche für die zweite Phase auch Prime Gems, damit ich Freminate bekommen kann. Ich möchte nämlich alle 3 Geschwister haben. Und mein Ziel ist es, sie alle 3 auch in mein Team zu setzen. Es heißt aber möglicherweise, dass ich mich von Dialog verabschieden muss dann eben.
anstelle dann Linny. Ich weiß allerdings noch nicht, ob ich das übers Herz bekomme, weil Diluc, seitdem ich Diluc habe und ihn vor allem eben auch hochgelevelt habe, ich habe ihn nie wieder aus meinem Team getan. Wirklich nicht. Es ist, er ist einfach das Herzstück von meinem Team. Ich hab alle rundherum was wollte ich sagen? Genau. Ich hab um Diluc immer so viel verändert. Ich hab selbst Kazuha rausgeschmissen. Ich habe Kazuha so lange im Team gehabt. Und irgendwann habe ich ihn einfach durch Scaramouche ersetzt. Aber ich weiß nicht, ob ich das mit Diluc auch tun kann. Weil ich glaube, das wird schon ein bisschen wehtun. Weil Diluc ist mein Engel, ja. Einfach ist Vroni auch einfach einer meiner stärksten Charakter. Ja, er hat den größten, der hat den höchsten Schaden, beziehungsweise den höchsten Angriff eben von all meinen Charakteren. Darum, ja, ich weiß nicht, ob ich es tun kann, aber gerade im Moment ist es mein Ziel, aber ich habe schon oft gesagt, dass ich irgendwelche Figuren in mein Team rein möchte und habe es dann letzten Endes nie geschafft. Ich wollte zum Beispiel Ito auch in meinem Team haben, habe ich ihn letzten Endes dann nie drin gehabt. Ich habe ihn auch gelevelt und alles und Artefakte gegeben. Oh, ich fand das Artefakte-Fahren für Diluc war so schlimm, vor allem, weil ich das gleiche Artefakt auch für Albedo benutzt habe. Ich finde, diese Sphäre ist wirklich grausam. Das ist die Sphäre, bei dem Geo-Artefakt für, auf der Insel Zyra in Suma. Da gibt es ja bloß eine Sphäre und ich finde, die ist so schlimm. Ich weiß ja nicht, wie die Stufen davor sind, die habe ich nicht gespielt. Aber die letzte Stufe ist ja mit sau vielen Gramen. Und die Gramme haben mich immer so fertig gemacht durch ihre scheiß Vergiftung. Da ist dann selbst immer mein Essen immer ziemlich pleite gegangen und sogar das, was mir die Statuen geben konnten, die waren auch oft leer, weswegen, ja. Ich finde, die Sphäre ist wirklich grausam, ja. Also es gibt manche Sphären, ich hasse sie. Und deswegen vermeide ich es jetzt auch, Geo-Charaktere zu leveln. Nein, Spaß. Ich habe einfach kaum Geo-Charaktere. Ich habe den Traveler, ich habe Albedo und ich habe Ito. Ich glaube, das sind schon alle. Und den Traveler habe ich nicht richtig gelevelt. Ja. Weiß nicht, habt ihr es, wenn ihr so richtig grausam findet? Oder seid ihr so, ich kann alles und ich mag alles? Boah, ich glaube, alles mögen ist fast unmöglich. Ich habe noch gar nicht die neuen Sphären von Fontaine angeguckt, aber werde ich tun. Und ich denke mal, dass ich auf jeden Fall für Linny ein neues Artefakt-Set, das rausgekommen ist, für ihn am besten ist. Ich weiß, für Lynette ist ja das erste Anemo-Set, das man in Monster bekommt, glaube ich. Ja, am besten. Ich habe vergessen, wie es heißt. Was für Fremd gut ist, werden wir dann noch sehen, ne? Aber ich bin gerade dabei, für alle drei auf jeden Fall zu farmen und aufzuleveln. Das Fremd gibt es natürlich noch nicht, aber ich sorge schon mal voraus, zumindest mit den Eiskristallen, nenne ich es jetzt einfach. Ich habe den richtigen Namen vergessen. Was man eben immer von den Eisgegnern bekommt, von den Eisbossen. Den Achat, genau. Ich glaube, er hieß Achat oder irgendwie sowas. Nein, er hieß nicht Achat. Achat war wieder sonst. Ah, scheiß drauf. Ihr wisst schon, was ich meine. Aber ja. Habt ihr gepolt? Für diesen? Oder wollt ihr in der nächsten Phase? Oder wartet ihr auf einen Charakter, der in einer ganz anderen Version rauskommt? Also, wie gesagt, ich habe schon wieder vergessen, welche Figuren in der nächsten Phase rauskommen. Also 5 Stars. Aber ich glaube nicht, dass ich einen davon holen werde. Darum. Ja. Ich werde auf jeden Fall Freminate haben und mehr eigentlich auch nicht. Ich bin so ein Typ, ich habe zwar fast alle 4-Star-Charakter, aber ich habe kaum 5-Star, aber
Entweder ist mir durch ein 50-50 Lose versaut worden an alles und hatte ich keine Prom-Gems mehr oder sie haben sich auch einfach nicht interessiert. Die meisten Five-Stars interessieren mich tatsächlich nicht. Ich wollte helfen haben. Und wisst ihr, was richtig gemein war? Am letzten Tag, ein paar Stunden bevor die Gebete geswitcht haben, habe ich auf Helfen bei meiner einen 5-Star bekommen. Wen habe ich gekriegt? Geching. Ich habe mich so verarscht gefühlt, ey. Das war so gemein. Weil dann war ich pleite und ich hatte auch keine Zeit mehr, um noch zu farmen. Also, ja. Das war fies. Habt ihr schon mal irgendwas Gemeines gehabt? Ich wollte auch den Raiden haben. Hab Mona bekommen. Jean hat mir auch schon ein paar 50-50s verloren. Deswegen mag ich sie als Figur zum Spiel nicht, weil sie mir immer nur meine 50-50s versaut hat. Ich will sie nicht haben, ich brauche sie nicht und dann kommt sie trotzdem immer. Egal. Ich habe mein Lilly, zum Glück. Weil ich habe das ganze Promise eher mehr noch zusammengekratzt, weil ich hatte eigentlich gar nicht so viel. Aber ich hab Quests gemacht. Ich habe Quests gemacht und Dailies und ja. Am Samstag zusammen, da will ich es zum schon wieder ein Schalt kommen. Oh nein, Schalt kommt. Also danke für die Info. Oh nee. Im Ernst jetzt, ich will Schalt auch haben. Fuck. Ich hab ein Promotion-Problem. Ich habe ein ganz ernstes Promotion. Und der Aachen kommt auch irgendwann. Ja, das war klar. Aber wisst ihr, was mir aufgefallen ist? Ich habe am Aachen, also an Lady Vroni, glaube ich, hieß sie. Ich habe an ihr noch kein Vision gesehen. Alle anderen haben ja ein Vision. Die hat uns ja damals erzählt, dass er einfach einen Stein angemalt hat, damit keine Fragen aufkommen. Ich habe an Lady Vroni noch das Vision gar nicht gesehen. Ich weiß nicht, ob das einfach irgendwie hinten ist, dass man es noch nicht gesehen hat. Aber ich habe es noch nicht gesehen. Es würde mich sehr verwundern eigentlich, wenn sie keins hätte. Also es ist logisch, weil sie ist der Hydro-Arc und sie kann das Element so kontrollieren, aber von den Figuren aus sind wir halt der Einzige, der kein Vision hat. Und sonst haben wir selbst auch alle Archon Vision. Darum. Ich habe keine Ahnung. Ich weiß nicht, für mich wäre es unlogisch, wenn sie keins hätte. Einfach so aus dem Prinzip. Also es wäre logisch und unlogisch zugleich. Also es ist gerade ein bisschen kompliziert, aber so aus dem Prinzip her bräuchte sie eins. Oder alle eins haben. Außer wir halt. Aber, ja. Warum muss jetzt Schalt in der nächsten Phase kommen? Ich glaube, ich hab ihn schon mal mehr oder weniger schleifen lassen, obwohl ich ihn so einen Side-Time-Legendenauftrag haben will. Das kommt ja wieder und dann habe ich wieder kein Geld. Warum ist das Spiel so gemein zu mir? Oh mein Gott. Vor allem, es gibt gerade einen Aranara-Quest, habe ich gerade noch offen. Für die kriege ich. Oh, ich habe Promotion bekommen. Finde ich nett. Ist gar nicht mehr so viel Zeit, ne? Die Zeit ist bald vorbei. Aber, hier. Die Aranara-Quest. Ich muss da eine Höhle finden. In einem Aranara-Haus hast du das Notizbuch eines Aranaras namens Ashakum entdeckt. Aber der ist nicht da und hat seine Mut verloren. Also wir sollen irgendeine Höhle finden. Ich habe keine Ahnung, welche Höhle das sein soll. Die ersetzen was? Oh mein Gott, das ist gerade ein bisschen aus dem Kontext raus. Die ersetzen was? Ich verstehe es gerade nicht. Oh mein Gott. Ich habe schon wieder so viel geredet. Ich weiß gerade gar nicht, zu was das gehören soll. Hehe. Naja. Macht eigentlich keinen Sinn, jetzt auch weiterzumachen. Ich habe es nebenbei gelesen, einfach laufen lassen, dass irgendwas ist, aber viel Zeit haben wir jetzt. Zeit ist ja dann sowieso langsam um. Also ich habe Firosan und Kaeya ja in normalen Videos angefangen, deswegen werde ich die wahrscheinlich auch in normalen Videos zu Ende machen. So gut, wie es für mich geht. Ja. Ja, die Göttlichen ersetzen die Visions, ja. Jetzt ergibt es Sinn, warum die alle Vision haben. Aber das ist, warte. Weil sie hatten
Venti hat uns ja erzählt, dass sie alle einen Stein anmalen und am Anfang hatten bis auf The Raiden ja alle eigentlich noch ein göttliches Herz. Ist halt die Frage, ob Lady Vroni noch ihr göttliches Herz hat oder ob sie das auch schon bekommen haben. Das weiß ich nicht. Also es hat am Anfang eine Story gesagt. Ja. Es kann sein, da erinnere ich mich tatsächlich nicht mehr. Aber ich weiß, dass Venti eben gesagt hat, dass er einen Stein angemalt hat, damit das nicht so auffällig ist. Damit es aussieht, als hätte er eins. Wohl brauchen würde er ja keins. Und sagen, bei der Puppe kann ich es mir auch erklären, weil den Raiden-Schwung, den wir als Charakter spielen können, ist ja wie gesagt nur die Puppe von A. Dass sie einen Vision braucht, könnte ich mir erklären. Aber ich weiß, Venti hat gesagt, There's no such thing as pure malen freedom in Stein this an. world. Even the Finde wind ich eigentlich cannot ganz blow nett, on die Idee. forever. There are so many local specialties in Sumeru. I want to buy more. Oh Gott, das hat sich gerade zum Nachdenken gebracht. Aber eigentlich ist das göttliche Herz ja eigentlich nur die Verbindung zu Celestia, ne? Und ohne das Herz haben sie halt keine Verbindung mehr. Aber sonst? Ja, alles verwirrend, ne? Also ich habe in diesem Spiel tatsächlich noch sehr viele Fragen, die ungeklärt sind. Am meisten Fragen natürlich über die Herkunft vom Traveler. Kaum jetzt, das kann mir... Wie kann unser Bruder Aufzeichnungen und Ironsol haben, aber wir nicht? Macht alles keinen Sinn. Aber, steht eine Kiste. Sicher. You even want this? Nehmen wir einfach mal mit, ne? Aber jedenfalls ist unsere Zeit bald vorbei. Weil eigentlich ist es schon seit 2 Minuten vorbei. Quasi, mehr oder weniger. Das heißt, ich werde mich jetzt auch bald von euch verabschieden. Ja. War wieder ein schöner Tag mit euch, beziehungsweise schöne 2 Stunden, ein schöner Abend. Ach, was gibt's denn Schöneres, als irgendwie den ganzen Tag durchzulabern? Den ganzen Abend. Ja, 2 Stunden. Wir sind halt immer nur zwischen... Ja, ja, das... Ja, das mit dem göttlichen Herzen und mit dem Vision ist irgendwie so... So ein kleines... Und die konnten ja trotzdem noch höher... Oh mein Gott, ich bin immer noch überrascht, dass Menschen tatsächlich im Chat schreiben. Das ist das erste Mal, dass mit meinem Chat geschrieben wird. Das ist so... Es ist ein Erfolg für mich. Oh mein Gott. Ja. Das mit den göttlichen Herzen und Vision und... Keine Ahnung, macht keinen Sinn. Habt ihr schon an Lady Vroni vielleicht das Vision gesehen? Also ich habe es noch nicht gefunden. Aber ich habe noch nicht ganz so genau hingeguckt. Ich habe es noch nicht speziell gesucht. Aber ich werde mich dann bald von euch verabschieden. Und es war mal wieder ein wunderschöner Abend mit euch. Wir sehen uns am Samstag wieder und spielen das Event, das vor gestern, glaube ich, rausgekommen ist. Also, das hier. Weil es sieht so schön aus, darum habe ich mir überlegt, als Video zu machen. Aber ich weiß, wenn ich das als Video mache, dann... das haut nicht so ganz hin, weil ich dann doch immer noch oft mit anderen Dingen beschäftigt bin. Und das dann beim Hochladen immer ein bisschen schwieriger. Darum spielen wir es am Samstag zusammen. Und ich hoffe, es hat euch allen sehr gefallen. Und ja, wir sehen uns am Samstag wieder. Also ich hoffe, wir sehen uns am Samstag wieder. Alles andere wäre There's no doof. need to exchange pleasantries. Tschüssi! It's rather pathetic to force a conversation just to occupy silence.